Du, Fabrizio, du spielst dich auf wie ein Bad Boy, aber im tiefsten Innern bist du nur ein unsicherer kleiner Junge. Deine ganze Aggressivität basiert auf einem Selbstwertproblem, das weißt du, oder? Und du, Eduardo, Mistkerl, untreu und kindisch. Was sehen die Leute bloß in dir? Lern die Frauen zu schätzen und überdenk mal deine veraltete toxische Maskulinität. Und noch was, meine Haare sind cool, okay? Und du bist Joao, Jose, wie heißt du nochmal? Ah, ich erinnere mich. Du bist der, der bei Luisas Party in den Pool gefallen ist. So unwichtig, dass ich vergessen habe, dass du existierst. Nur ein kleiner Junge zwischen den anderen kleinen Jungs. Du bist ein Niemand und wirst auch nie jemand sein. Gut gemacht, Anita. Der hat gesessen. Ich bin Dank. Vielen Dank.